Bleischweres Herz, gegossen in kaltes Metall. Noch aufgeregt klopfend im März, wie frei schwebend im All. Jetzt fühlt es sich an wie gefangen, ein eisiger Ring schnürt es ein. Wo vorher so viel Liebe entstanden und so viel Licht floss herein. Was ist nur geschehen seither? Wohin ist all das verschwunden? Liebe wird doch nicht plötzlich leer, wie eine Sanduhr in den letzten Sekunden. Doch genau so fühle ich mich, mit einem Loch tief im Herzen. Das Blut tröpfelt still hin vor sich, wie ewig schmelzende Kerzen. Ja, ich liebe dich wirklich noch, auch wenn ich es lieber nicht täte. Wünsch mir so sehr den Kontakt zu dir, doch auch, dass ich dich nie kennengelernt hätte. Am liebsten wär ich dir immer nah und will gleichzeitig weit, weit fort von dir. Denk ich an dich, fall ich in dunklen Schlund und mein Herz zerreißt es schier. Ich frage mich, ist das wirklich meins, das ich da permanent fühle? Oder ist nicht auch vieles deins neben der bleischweren Kühle? Für mich ist es wichtig, bei mir zu sein, nicht auch noch deine Gefühle zu leben. Sonst ist mein System geflutet mit Pein und ich ertrinke an einem falschen Streben. Also prüfe ich mein Empfinden genau, werf alles raus, was nicht meines ist. Reinige mich von dem dunklen Blau, von dem ich weiß, dass du es bist. Dann rufe ich mir laut in Erinnerung, du darfst dich vollständig selbst befreien. Ich bringe jetzt meine Themen in Klärung und lasse Licht in mein Selbst herein.